Japandi ist der Trend 2021. Heute zeige ich euch die schönsten Japandi-Produkte von IKEA. Und damit herzlich willkommen bei Apeta Home. Der Japandi-Trend verbindet den skandinavischen und japanischen Einrichtungsstil. Beide Stile verbindet Schlichtheit und Funktionalität und auch die Ausrichtung auf die Natur, Nachhaltigkeit und ein Bewusstsein für Handwerkskunst spielt bei diesen beiden Trends eine große Rolle und somit auch bei Japandi. Es ist ein minimalistischer Stil, in dem es darum geht, der eigenen Wohnung Ruhe, Harmonie und Wohlbefinden zu verleihen. Japandi ist einfach ein wunderschöner Stil, der so gemütlich ist, dass man ihn einfach zu Hause haben möchte. Wenn ihr mehr über die Stilelemente von Japandi wissen möchtet, dann schaut euch doch gerne mein Video zu dem Thema an, das euch hier oben bei dem kleinen i angezeigt wird. In dem Video wird auch nochmal der skandinavische und japanische Einrichtungsstil aufgegriffen. Es ist auf jeden Fall sehr interessant und informativ, also schaut da mal rein. Jetzt geht es aber weiter mit den schönsten Japandi-Artikeln von IKEA. Wir fangen bei Möbeln an, machen dann weiter mit Dekoartikeln und Accessoires und am Ende zeige ich euch auch noch Pflanzen, die sich für den Stil am besten eignen. Und jetzt beginnen wir auch schon mit dem ersten Artikel. Wir fangen an mit dem größten Möbelstück und zwar dem Nordkisa Bambuskleiderschrank. Der ist fast 1,90 groß. Das ist, finde ich, eine ganz gute Höhe, also nicht zu klein, aber auch nicht zu groß, sodass man nicht mehr an das oberste Fach drankommt. Der Kleiderschrank hat eine Schiebetür, die ist aber nur für eine Seite, die andere Seite ist also offen. Ich persönlich denke, der Kleiderschrank eignet sich daher eher für ordentlichere Menschen oder Minimalisten. Auf jeden Fall eignet er sich nicht dafür, super viel Kleidung oder sonstige Dinge zu verstauen, sondern eher ausgewählte Stücke, Dinge, die man zum Beispiel täglich benötigt. Wenn du also eher dazu neigst, alles in einen Kleiderschrank zu stopfen und Türen zuzumachen, so wie ich, dann ist der Kleiderschrank nicht der richtige für dich. Bei Japandi geht es ja auch darum, Harmonie und Ordnung zu schaffen und offene, vollgestopfte Schränke sind da eher kontraproduktiv. Das nächste Möbelstück, das ich euch zeige, ist die Söderham-Liege. Die ist super beliebt. Ich habe mal geschaut, wo sie aktuell verfügbar ist und da gibt es wirklich nur noch sehr wenige IKEA-Häuser, wo man die Liege noch bekommen könnte. Wenn ihr sie also haben möchtet, dann schlagt jetzt zu. Der Bezug der Liege besteht laut IKEA zu 100% aus recycelten Materialien und die Liege hat eine sehr dezente Farbe, ein beige, grau würde ich sagen. Und mit den silbernen Füßen sieht sie einfach super modern und auch hochwertig aus. Wirkt aber gleichzeitig überhaupt nicht steif und hart, sondern wirklich sehr gemütlich. Ich könnte mir gut vorstellen, darauf zu liegen und ein Buch zu lesen oder auch ein Mittagsschläfchen zu machen. Wenn man also zum Beispiel noch das passende Möbelstück für eine gemütliche Leseecke im Wohnzimmer benötigt oder eine Liegemöglichkeit für eine kleinere Wohnung sucht, dann ist diese Liege definitiv eine Überlegung wert. Alle Artikel, die ich hier vorstelle, findet ihr natürlich in der Videobeschreibung wieder. Jetzt kommt ein Artikel, der mir persönlich besonders gut gefällt, und zwar die Nordbi-Bank. Das Material besteht aus Gummibaumholz und das ist deshalb nachhaltig, weil das Holz von einem Kautschukbaum, der kein Latex mehr produziert hat, quasi gerettet wurde, um diese Bank daraus herzustellen. Die Farbe des Holzes gefällt mir richtig gut und passt super ins Japandi-Design. Ist übrigens auch ein richtig beliebter Artikel, den es leider nicht mehr in vielen IKEA-Häusern vorrätig gibt. Als Alternative gibt es auch noch diese Bank aus Eichenholz, aktuell bei IKEA. Die gibt es noch fast überall zu kaufen. Die Bank hat auch eine sehr schöne Holzfarbe und sieht durch den Holzbalken in der Mitte auch noch sehr dekorativ aus. Sehr gut für das Japandi-Design eignet sich auch der nächste Artikel, weil er so minimalistisch ist. Und zwar der Nordkisa Nachttisch oder Ablagetisch. Er besteht aus Bambus, kommt ohne großen Schnickschnack, ist sehr funktional mit einer kleinen Schublade zum Verstauen von kleineren Gegenständen vor dem Schlafengehen, zum Beispiel für die Armbanduhr, die Brille oder das Handy. Darunter kann man durch die langen Beine super saugen. Auch ein Staubsaugroboter findet den Staub darunter. Das ist ja auch ein Faktor, auf den man heutzutage immer wieder achten muss. Alles in einem ein schöner, langlebiger und minimalistischer Artikel. Der nächste Artikel ist einer meiner Favoriten und zwar der Mastholmenhocker bzw. Beistelltisch aus Bambus. Als ich den gesehen habe, habe ich sofort daran gedacht, ihn als Pflanzentisch zu nutzen, also mit einer schönen großen Pflanze darauf an die Wand oder an eine Ecke in der Wohnung zu stellen. Sieht bestimmt super schön aus oder man verwendet ihn als Ablage für Kleidung und Handtücher im Bad oder auch als Beistelltisch für den Balkon. Um das Japandi-Design vollständig zu machen, dürfen natürlich keine Dekoartikel fehlen. Und da kommt der Alceda-Hocker ins Spiel. Ist übrigens auch einer meiner Lieblingsartikel auf dieser Liste. Er ist sehr vielseitig einsetzbar, als Fußablage oder mit einem Tablett für Getränke, darauf zum Beispiel als Beistelltisch.
ist übrigens auch ein sehr beliebtes Produkt im IKEA vor Ort, aber online sollte er noch verfügbar sein. Der Hocker besteht aus Materialien der Natur und zwar aus Bananenblättern und Rattan, also ein typisches Japandi-Produkt. Der nächste Artikel bringt Licht ins Dunkle und zwar die Knix Hult Hängeleuchte. Sie ist ein besonders nachhaltiger Artikel, da das Material aus Bambus besteht, der ansonsten entsorgt werden würde. Auf jeden Fall ein Hingucker, nicht nur im Schlafzimmer, sondern auch im Kinderzimmer, in der Küche oder warum nicht auch im Bad. Wenn euch die Lampe gerade nicht gefallen hat, habe ich hier nochmal eine Alternative für euch, und zwar die Hängeleuchte Mr. Hult. Sie besteht wie die Leuchte Knix Hult aus gerettetem Bambus. Eine tolle Lampe, die mir irgendwie durch das Palmenmaterial ein Gefühl von Urlaub vermittelt. Ich denke da sofort an eine Bar am Strand, wo die Palmen im Wind wehen. Als nächstes kommt ein sehr schöner Artikel für die Küche. Die Dekoschale Hultlet ist aus Bambus und eignet sich super für Obst oder Nüsse oder einfach nur zur Deko von getrockneten Blumen oder ähnlichem. Für ein vollständiges Japandi-Design dürfen natürlich keine Kissen fehlen, denn die machen ein Sofa oder Bett erst so richtig gemütlich. Die Big D's Kissenbezüge sehen vom Material aus wie Leinen und fühlen sich auch so an, sind aber zu 100% aus Ramit, ist also eher eine günstigere Alternative. Die gibt es in 3 verschiedenen Farben. Mir persönlich fällt dieses blasse Grün super gut. Es ist schlicht, gut kombinierbar mit anderen Erdtönen und bringt nochmal ein bisschen mehr Naturgefühl nach Hause. Ein kleinerer Hack zum Thema Gemütlichkeit. Damit das Sofa noch einladender aussieht, kombiniert man am besten mehrere Kissen in unterschiedlichen Materialien, Größen, Formen und Farbtönen miteinander. Das gleiche gilt übrigens auch fürs Bett. Der nächste Artikel ist die Havern Badewannenbrücke. Die ist gerade super im Trend, nicht nur bei Japandi, sondern auch im skandinavischen Stil, Boho oder im japanischen Design. Und das nicht ohne Grund. Eine Badewannenbrücke wirkt auf uns sofort gemütlich und man assoziiert Ruhe und Harmonie damit. Sozusagen ein Must-Have für jeden, der eine Badewanne zu Hause hat. Der nächste Artikel hat auch mit Ruhe zu tun, und zwar das Bettwäscheset Blavinda. Das besteht zu 100% aus Baumwolle und kommt in einem beruhigenden Grau. Man kann die Seiten auswechseln und die eine Seite ist leicht gestreift, die andere Seite ist grau bedeckt. Sieht sehr gemütlich aus und man braucht sich durch die dezente Farbe auch keine Gedanken machen, ob es farblich passt oder nicht. Alles in einem ein zeitloser Artikel, den man wirklich lange verwenden kann. Das gehört auch zu den Stilelementen von Japandi, dass man vor allem Gegenstände bewusst und achtsam aussucht, die eine lange Lebensdauer haben sollen. Jetzt kommen wir zum fast wichtigsten Japandi-Produkt und das sind Pflanzen. Eine Japandi-Einrichtung ist ohne eine Pflanze keine Japandi-Einrichtung. Für den Look eignen sich besonders gut Bonsai-Bäume. Der hier kommt auch direkt im Übertopf. Aber ehrlich gesagt, am Ende ist es vollkommen egal, welche Pflanze man zu Hause stehen hat, solange sie grün und echt ist. Es gibt so viele Pflanzen, die so gut wie gar keine Pflege benötigen und ein grüner Daumen auch überhaupt nicht notwendig ist. Daher bitte keine Plastikpflanzen ins Wohnzimmer stellen. Das würde dem Stil irgendwie nicht gerecht werden. Wir sind jetzt schon wieder fast am Ende angelangt. Den letzten IKEA-Artikel, den ich euch zeige, ist auch eine Pflanze, aber aufgemalt. Denn Bilder dürfen in der Wohnung natürlich auch nicht fehlen. Dieses Bild mit der weißen japanischen Kirschblüte hier passt durch die dezenten Farben super gut in den Japandi-Stil, aber vor allem das Sinnbild davon gefällt mir sehr gut, denn die japanische Kirschblüte gilt seit Jahrhunderten als Symbol für Schlichtheit und reine Schönheit. Das war doch jetzt ein sehr schöner Abschluss für dieses Video. Wenn du jetzt noch ein wenig Zeit hast, schau dir doch mein Video zum Thema Japandi im Badezimmer an. Dort bekommst du auch noch mal einige Inspirationen für ein Wohlfühl-Badezimmer. Das ist jetzt auch hier oben verlinkt. Wenn du nicht schon abonniert hast, dann mach das am besten jetzt. Über einen Daumen hoch und einen Kommentar freue ich mich natürlich auch sehr. Ich hoffe, wir sehen uns ganz bald wieder. Eure Johanna.